Zum Schluss möchte ich euch noch meinen Freund Flash vorstellen. Er wohnt im gleichen Quartier und ist der Grösste für mich. Hey Leute, letzten Samstag habe ich Mission Impossible 2 gesehen. Das könnt ihr euch gar nicht vorstellen, Mann, ich schwöre. Der Typ ist so krass, Mann. Der hier grosse Röhren hat, ist der Lenny. Er kennt jedes Computergame und jeden Kinofilm. Dafür kann er nicht einmal ein Ross von einem Esel unterscheiden. Und der einfach mit einem Seil geht er ohne Hand, aber hey, ohne Hand, Mann. Wenn der Lenny das Gefühl hat, der mit der Felswand gäbe es nur im Kino, dann sollte er mal mit dem Flash reden. Freitag, 12. August. Wir sind nach einer gröberen Portion Seilkunde auf dem Rückweg zum Lager, wo wir gemäss Programm eigentlich hätten eine Hängebrücke bauen. Aber manchmal kommt alles anders. Wow! Was ist das? Dort vorne raucht etwas. Hey, los, schnell schauen. Lago mio, krass. Das kannst du laut sagen. Mach mal die Klappe dort auf. Hallo? Hallo? Entschuldigt meine unzimperliche Nachricht, aber mein Funk ist ausgefallen, deswegen ich musste eine Steuerrakete umfunktionieren in eine Brieftaube. Mein Name ist Professor Yuri. Ich befinde mich in einer Raumfähre 145.000 Meter über der Erde. Mein Bordcomputer, er ist ausgefallen. Und wenn ich ihn nicht in die nächsten 3 Stunden wieder aufstarten kann, meine ganze Raumschiff stürzt ab. Ganz in der Nähe befindet sich meine geheime Forschungsstation. Dort findet ihr auch den Code, den ich brauche, um wieder meine Computer aufzustarten. Geht ihr und holt ihr den Code und die Solartranspondeur und übermittelt ihn mir auf meine aktuelle Position. In der GPS-Box von der Rakete, ihr findet der Croquis und die Schlüssel für die Station. Ihr habt nur 3 Stunden Zeit. Ich zähle auf euch. Lasst mich nicht im Stich. Hilfe-moi! Au secours! Au secours! Au secours! Und mach das Kästchen auf. Hey Leute, das wird hart. Noch 2 Stunden und 55 Minuten. Ab auf Velo. Da unten musst du ein bisschen mehr anziehen, sonst kannst du... Wow! Komm jetzt, ich tue es nicht sagen, kann es auch nicht wehtun. Wir hatten keine Wahl. Am Juri seine Forschungsanstalt ist am Fuß von einer riesigen Felswand gelegen. Und wenn wir das in diesen 3 Stunden arbeiten, hat es nur den direkten Weg gegeben. Aber er hat ja schon gewusst, warum er uns gefragt hat. Ist schon. Jungs, bereit? Ja. Beistrecken! Schritt für Schritt! Hey, wir sehen uns drinnen. Nach 30 Minuten waren wir alle drinnen, inklusive Velos, die wir um die Ecke parkiert haben. Mit einer unwesentlichen Orientierungsstörungen hat uns der Profikartenleser Husky sicher an den Ort geführt, wo die Forschungsstation hätte sein sollen. Wir haben irgendetwas wie ein Feldlabor erwartet oder so. Aber mit dem, was wir hier gefunden haben, haben wir nie gerechnet. Hey Leute! Hey! Hey, kommt ein bisschen! Ich glaube, das ist der Eingang. Ist es das? Sieht fast so aus. Also, schau schnell. Wer hat dran? Unsere Leiterin Perry ist mit uns alles durchgegangen. Das Ziel, die Station, ist ca. 2 Kilometer im Berg und rund 150 Meter unter dem Boden gelegen. Und all das mit ein paar Stirnlampen und Fackeln. Husky? Ja. Grocki führen. Hör auf, stoppen! Okay, gar nicht. Doch, du hast geschockt.
Ganz easy bleiben, Chicas. Okay, gut. Oh oh. Ist recht unheimlich da drinnen. Ah! Spinnst du oder was? Hey, aufhör jetzt. Wir müssen uns konzentrieren. Aufschliessen und weiterlaufen. Nach etwa 30 Minuten war es so weit. Wir haben die Station gefunden und sofort alles untersucht. Der Professor hat echt jenste komische Sachen da unten gehabt. Komisch, dass der alles da unten hat. Zitronensirup? Schöner Wohnen mit Zitronensirup. Der Job. Boardmanual? Gut. Elephant. Hey, das ist es, wir haben's! Zeig mal! Hey, voll cool. Nach genau 2 Stunden und 50 Minuten haben wir alles gehabt, was wir haben müssen. Den Code und den Solartransponder. Jetzt haben wir nur noch dem Juri den Code übermitteln. Sind wir bereit? Wir haben noch 8 Minuten Zeit, los. Der Code? Elephant. Also L wie Liebe Stella. Punkt. F wie Findest du mich? W wie wirklich so blöd. Vor lauter Dank hat der Professor nochmal eine Steuerrakete umgebaut und auf die Erde geschickt. Das mal mit Bananen und Schoki. Aber während die Schoki-Bananen noch auf ihren Untergang warten, sind wir völlig kaputt und zufrieden ins Lager zurückgefahren. 5 plus 5 gibt... Tja, der Flash. Der hat Faustdick hinter den Ohren. Und während die da um mich herum den Doktor machen, traue ich noch ein bisschen an den Piratenkönig nach. Nein, gibt es nicht. Und wisst ihr, was das Beste ist am Ganzen? Noch 5 Mal schlafen und es ist wieder Samstag.